Zitrone-Herdöpfelsalat mit feinem Forellenfilet. Einen guten. Wir machen einen Salat mit Herdöpfeln noch. Nehmen wir Senf, Honig, Meerrettich, Äpfelessig, Olivenöl für die Soße. Noch dazu geräucherte Forelle. Mit verschiedenen Gewürzen natürlich. Und schauen wir nachher, wie es schmeckt. Mit Forelle, das ist schon spannend. Freue mich drauf. Super, dann bis nachher. Bis nachher. Tschüss. Ciao. Ich habe für dieses Rezept festkochende Kartoffeln gewählt, welche ich auch schon gekocht. Sie sind jetzt lauwarm. Jetzt röste ich die Bohnen. Nehmen wirklich die Spitze weg, nicht groß. Einige müssen man Faden noch wegziehen, bei diesem hier nicht. Kochen wir die Bohnen. In der Zwischenzeit kann ich die Soße vorbereiten. Dafür nehme ich ein bisschen Meerrettich, nehme ich Senf, kann man auch die Soße gut verbinden miteinander. Mische ich ein bisschen Äpfelessig, nehme eine großzügige Menge, die Kartoffeln saugen ja viel nachher. Olivenöl mische ich dazu. Ich könnte jetzt auch noch eine gute Rapsöl nehmen. Fangen wir noch mit dem Gewürz an. Ich nehme zuerst die getrocknete Zwiebel, nehme ich noch das Herdöpfelgewürz natürlich, anstatt Salz und ein bisschen Stieghauspfeffer. Nicht zu viel davon. Honig dazu. Schneide ich jetzt die Herdöpfel in der Soße drinnen. Schön vorsichtig rühren. Frische Tomaten mischen wir auch in den Salat. Können wir jetzt die Forellenfilet schneiden? Mache ich das schon gleich in der Verpackung, so muss ich keine extra Schneidebrett verschmutzen. Die Bohnen sind ja soweit. Geben wir die noch dazu. Und jetzt vorsichtig rühren. Und ich würde sagen, der steht da zum Probieren. Noch ein bisschen die Bohnen, sehr fein. Und der Äpfelessig ist speziell. Jetzt müssen wir noch ein bisschen Forellen rausfischen. Ja. Und Meerrettich dazu, peppt das auch auf. Gut. Danke fürs Zuschauen. Danke. Danke auch. Danke fürs Kochen. Mega Und bis gewesen. nächstes Mal. Bis dann. Ciao, ciao. Tschüss miteinander.